Nietzsche, Zarathustra, von den Priestern. Zarathustra gab seinen Jüngern ein Zeichen und sprach zu ihnen: Ihr seid Priester. Und wenn es auch meine Feinde sind, geht mir still an ihnen vorüber. Auch unter ihnen sind Helden. Viele von ihnen litten zu viel. So wollen sie andere leiden machen. Böse Feinde sind sie. Nichts ist rachsüchtiger als ihre Demut. Und leicht besudelt sich der, welcher sie angreift. Es jammern mich diese Priester. Gefangene sind sie es mir und Abgezeichnete. Der, welchen sie Erlöser nennen, schlug sie in Banden falscher Werte und Wahnworte. Ach, dass einer sie noch von ihrem Erlöser erlöste. Oh, seht mir doch diese Hütten an, die sich diese Priester bauten. Kirchen heißen sie, ihre süß duftenden Höhlen. Oh, dieses verfälschte Licht, diese versumpfte Luft. Hier, wo die Seele zu ihrer Höhe hinauf nicht fliegen darf. Ihr Glaube gebietet, auf den Knien die Treppe hinauf, ihr Sünder. Wahrlich, lieber sehe ich noch den Schamlosen als die verrenkten Augen ihrer Andacht. Und nicht anders wussten sie ihren Gott zu lieben, als indem sie den Menschen ans Kreuz schlugen. Als Leichname gedachten sie zu leben. Auch aus ihren Reden rieche ich noch die üble Würze von Totenkammern. Und wer ihnen nahe lebt, der lebt schwarzen Teichen nahe, aus denen heraus die Unke ihr Lied mit süßem Tiefsinne singt. Bessere Lieder müssten sie mir singen, dass ich an ihren Erlöser glauben lerne. Erlöste müssten mir seine Jünger aussehen. In ihrem Mitleiden, weil ihr Geist ertrunken, und wenn sie überschwollen von Mitleiden, schwamm immer obendrauf eine große Torheit. Eifrig trieben sie ihre Herde über ihren Steg, wie es, ob es zur Zukunft nur einen Steg gäbe. Wahrlich, auch diese Hirten gehören noch zu den Schafen. Blutzeichen schrieben sie auf den Weg, und ihre Torheit lehrte, dass mit Blut die Wahrheit bewiesen werde. Aber Blut ist der schlechteste Zeuge der Wahrheit. Blut vergiftet die reinste Lehre noch zu Wahn und Hass der Herzen. Und wenn einer durchs Feuer geht für seine Lehre, was beweist dies schon? Größere gab es wahrlich als die, welche das Volk Erlöser nennt. Und doch von größeren als alle ihre Erlöser waren, müsst ihr, meine Brüder, erlöst werden. Wollt ihr zur Freiheit den Weg finden? Also sprach Zarathustra.